Da hat's Maul, ne? In dem Urschuppen. Ja, ich wollte mal eine neue Knarre, wäre geil. Dort wäre ja gerade eine gewesen vorhin. Was ist das da? Munition! Das? Pillen! Sehr schön. Was ist da? Das Bieli. Wo ist eine gewesen, Mann? Ja, wieder heimlich von Zombies klauen da, Mann. Ich habe aber auch nichts Kopftank. Ja, so ein kleiner Sieg. Na, Hure. Du stehst genau in dieser Hure Katze nicht Ja, ich bin gerade im Zoom drin gewesen, Mann. Lönkel mich doch durch, Mann! Die Nutte brennt. Oh, ihr Arschlöcher, ey. Schuh mit Arschloch. Schuh mit Arschlöcher. Hey, ich hab Pille nicht gehauen, Mann. Schau ihn an, jetzt sieht er alles. Deine Drogen. V8, hä. Oh, Medikit-Kasten. Mit Pillen. Pillen! Oh. Klasse! Ich nehme die Pillen. Ich nehme das mit, Mann. Was ist das? Ein Scar, ey. Ich sollte eigentlich den Controller anschließen, Mann. Ich wäre sicher viel besser, ey. Nein, ich glaube es eben. Du hast ja schon mal Last gespielt mit dem Controller. Das ist doch nicht gut gewesen. Nein, was, wenn? Das ist so eine Dünnschuss-Scheiße, Mann. Ja, aber die ist gut. Ich glaube, die ist wirklich gut. Oh. Stimmt, da über Freak läuft da irgendwo. Keiner am Grind, keiner am Grind, keiner am Grind. Ich bin weg. Ganz knapp. Ei, ei, ei. Ganz, ganz knapp. Grusig gewesen. Ich habe noch 13 Leben, Mann. Nimm die Uhr Pile. So durch. Pilete. Achtung, hä? Ja, startest du das Shit. Danke so, Mann. Sie haben mir Können noch wir einen jetzt runter, oder was? Ah ja, wahrscheinlich. Oh, einen Teil hinten noch, oder? oh. Ja, ii. Karte ab, ey. Bahnen sich ihren Weg zum Schutzraum. Ja, also. Damit wieder 300 Millionen, denke ich. Ja? Ah, dort rauf, wir müssen da rauf. Lade nach! Nein, jetzt hat er mich auch noch angekommen. Haha, ich habe ihn verwünscht, obwohl ich eigentlich genau nichts gesehen habe. Scheiße, ich habe keine Schüsse. Oh Mann, ey. Schau, wie sie kommen, Mann. Nein. Ja, da ist noch guter Platz für dieser Brücke. Gell? Die war klar ist göttlich, Mann, ey. Ein Schuss und etwa fünf hintereinander liegen rum. Ja, komm mit, komm mit. Noch kann man nicht von der Brücke, Mann. Links und rechts einfach ein Berg gleich, ey. Das hört einfach nicht auf, Mann, das ist so geil. Wenn ich verschissen. Ich nicht schon lange. Am wenigsten haben die über Desert Eagle. Lade nach! Ja, Ruhe Freaks, komm mit. Francis! Oh. So. Ey, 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 ey. Kann ich noch mehr? Ey? Das fällt wieder an, Mann. Schau da. Das ist so geil. Ja, komm mit, komm mit. Was ist da? Verdammt Tierenanstalt da hinten, ey. Lade nach! Sind infiziert zu einem Konzert kommt da zu lachen. Yeah, so ist geil, Mann. Was, wenn sie einfach kommen und kommen und kommen? Ja, vor allem, weißt du, wenn sie so schön hintereinander kommen, dann kann ich mit der über das Spiegel schön alle anfangen. Lade nach! Ja, noch mehr, noch mehr. Ja, ich bin weg. Oh Mann, ey, was läuft da, ey? Wenn wir vielleicht laufen, kann das sein? Ja, das kann vielleicht schon noch sein, ja. Ja, aber das ist ja Ja, blöd. jetzt fetzen wir uns da durch, Mann, bis keiner mehr kommt, ey. So, Stunden später, hä? Lade nach! So, Hey, jetzt Jetzt. geht's. Da unten ist noch ein. Hey, Zellenblock B bitte öffnen und da kommt noch ein schon ein Haufen, oder? Echt erwischt! So, das war's. Schau. Siehst du, es nimmt doch ein Ende. Ja, schau da, schau, was kommt, Mann! Oh shit! Und der fette Oh, Sieg. Gorilla. Schau dort hinten, Mann, einfach nur ein Haufen. Oh Scheiße. Ein bisschen Munition wäre einfach noch verdammt geil, ne? Das ist ja so. Hey, ich kann voll nicht mehr, ich kann jetzt gerade keine rein. Ich bin gerade weg. Das Ja, sind- wenn wir probieren vorzusäckeln. Ja. Hey, schau so, Mann, es kommt einfach noch mehr und mehr und mehr, ey. Und wir kotzen das hier. Was Rückzug? Was? Einer hat Rückzug gelärmt. Hey, hör auf, mir Rücken reinhauen, ey. Alles wird gut. Hei, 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 ihr grusiger Huren, ey. Ich bin am Boden. Hör wieder auf, Mann, ihr Grusig, ey. Im nächsten Schlag wird sie töten. Ey, yo, ey. Ich muss schnell einen Rückzieher machen. Vielleicht ist jetzt das meine Tod. Hey, es sind einfach zu viele, ey. Es sind einfach zu viele, Mann. Also kommen wir wieder, säckeln wir durch, Mann. So ist am Boden. Säckeln wir durch. Ja, ich bin schon hinten dran. Komm, komm, komm. Ich bin noch ein bisschen weit weggekommen. Da ist ein Schutzraum! Da ist der Schutzraum. Nein, die Zunge hat mich, es ist vorbei. Oder? Nein, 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 es ist nicht vorbei. Komm mal! Komm mal, komm mal, komm mal! Hilf mir, Mann, hilf mir. Ey. Nein, ich bin tot. Fuck. Nein! Nein, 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 nein! Hey, du und der Bruce müssen es schaffen, Mann. Hinter euch kommt noch einer. Ah, sind da drinnen? Geil. Mach zu, mach zu, mach zu. Es ist zu, warte. Aha. Ich muss mich schnell heilen, dann komme ich dich gerade holen. Ah, du bist gesterbselt? Ja, ich bin tot. Dort! Du bist Tot. dort! Ey, schau sie an, Mann. Francis! Mann, was läuft? Hilf mir, oder? Du bist voll hässlich, Mann. Voll dreckig und tropfend und blutig und... Schau das an! Ja. Kann ich da raus schauen? Ja. Ja, aber irgendetwas stimmt nicht. Ah, jetzt. Yeah! Geil. Der ist jetzt aber ziemlich arschknapp gewesen, ey. Scheiße, der Schluss war brutal gewesen, ey. Ich bin hier! Hey, ich bin wieder rum. Sally! Sally! Was nehmen wir mit? Der Luis ist einfach jetzt schon tot. Sag auch. Was hast du dabei? Alter! Was läuft? Einfach weg, Mann! Irgendwo ein Zombie-Metz gehen! Ja, ey! Darfst nicht warten lassen. Der klebt etwas am Rücken. Ja. Oh, ein Molly. Lade nach! Oh, jetzt müsstest du mir ziemlich schnell helfen, Chiri. Ja, warte schnell, ich bin gerade vor dem Arsch. Wo bist du überhaupt? Wo bist du, Mann? Wo bist du? Ah, da hinten, warte, komm. Nein, ich bin tot. Ja, komm ihr grusigen Siech, ich mache euch alles so kaputt. Hey. Na los, steh auf. Na los, steh Hey, hörst auf, du Grusige! Komm, Jetzt haben wir die Zunge gepackt, ey. Ich gehe ihn über. Hey. Oh, hä? Warte, ich hab dich. Scheiße, Mann. Der Tende auch Luis ist auch schon am Brüllen. Was macht die verdammte Kuh da, hey? Schau die mal an. So geil. Oh. Ah ja, voll. Hallo, wie sehen die aus, Mann? Kannst du draufstehen? Wenn wir sie anzünden, können wir dann doch die sicher anzünden. Ja, zünd sie an, Mann. Machen wir Grillparty. Und der Louis ist auch drin. Oh, alle sind drin, scheiße. Oh Mann. Urgeil, Grillparty, ey. Blutparty. Blutparty. Die sind gar nicht grilliert. Ja, ich! Muss ja, danke. Was? Befreit mich davon! Sie. Was? Was? Oh, irgendwo ist wieder ein Witschli. Irgendwo müssen wir rein. Wo bist du? Und sicher. Ah, da geht's, glaube ich. Jawohl. Ja! Dieser hure Zombie der Tende. Wo ist die Tür, Bitch? Weiß nicht. Wo ist sie wohl? Keine Ahnung. Oh, Hallo? Hey, da oben geht's ah, da nicht. vorne ist sie. Hör bloß auf, die Witch zu provozieren. Hilfe! Lade nach. Ei, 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 müssen wir ja nicht helfen. oder? Ja, dran, Mann! Es läuft! Leute sehen. Hey, was läuft? Alle am Sterben und so. Der Louis ist tot, die hängt an der Zunge. Ey. Das hängt ein bisschen an der Zunge. Ist es schlimm? Du wirst schon wieder. Das war echt nett. Was soll ich Der dir Louis, sagen? der- Ich hau jetzt schön gemütlich mein Medipack rein mal. Du Schweine. Oh, so ein Wichser. Achtung! Nein, ich kann am Grind! Kann am Grind, kann am Grind, kann am Grind. Hey, alle meine Magazine sind leer. Jo, hilft mir, ey! Nein, jetzt bin ich tot, Mann! Ich kann nicht. Bin raus. Sorry, Mann. Meine verdammten scheiß Magazine sind leer gewesen. Gar nicht, ey. Aber ich habe mein Medikit Ja. immer noch, ey. Eben, siehst du, was brüllst du schon, Mann? Ja. So, Mann, jetzt geht's los, ey. Hey. Nachladen, das nachladen. Hey, dieser ist steht im Haus. Nein, Mann. Könntest du mir ein bisschen helfen? Ich bin gerade da ziemlich blöd im Haus. Los! Ja, easy. Ja? Oh, kein am Grind. Nein, Mann, nein! Das war's. Scheiße. Ja, wie schlecht sind wir? Hey, nein, das geht ja gar nicht. Scheiße. Eingeprügelt, Mann.